Let's say go! Winter 1896, das Lügenspiel. Was lügt ihr denn? The high priestess always tells the truth, the devil always lies. The chariot lies only once. So, warte mal, wir machen da mal. So, the high priestess always tells the truth, the devil always lies. The car lies once. The priestess always tells the truth, look outside. My sister died. The locker code starts with... A key is hidden behind the bottom right corner of the painting. The locker code starts with 37. So, let's just look at the bottom right corner of the painting. If that starts with 37, that's of course good for him. Oh, ich stelle mir das jetzt hier. Hm. Da ist auf jeden Fall kein Schlüssel unterm Newspaper. Also hast du schon einmal gelogen. The devil has my photo in his pocket. The locker code ends with 463746. Wenn es das nicht ist, dann lügt einer von den beiden. Ist es nicht. Gut, einer von den beiden lügt. Lüge eins. Der Teufel hat mein... mein Bild in seiner Tasche. Ja. Okay, dann ist er der Teufel. I don't love either. Mein Bruder ist nicht verheiratet. Rechts vom Gemälde ist seine Karte versteckt. Rechts vom Gemälde ist seine Karte versteckt. Rechts vom Gemälde... Ist nicht das... Das ist das gemeint. Schlüssel hinter dem... Bild ist ein Schlüssel. Ja, der Teufel. So, du bekommst schon mal den Teufel. Aber warte mal. Rechts vom Gemälde ist seine Karte versteckt. Das stimmt ja sogar. Das stimmt ja. Also das heißt ja nicht, dass er der Teufel ist. Behind the top left corner of the photo. So. Das stimmt. Lockercode ends with 9-4. 9-4. Gut. Mal die Wahrheit gesagt. It is summer. Es ist Winter. Sie lügt einmal. Always. Chariot lies only once. Sie is the Chariot. I believe this. Sie is the Chariot. Ich muss sich nur überlegen, wer die anderen sind. Weil der Teufel lügt immer. Aber er hat nicht... Er hat nicht gelogen. Er hat recht gehabt. Sie hat nur gelogen, glaube ich. Unter dem Newspaper war kein... Aber das war richtig. Hier ist er richtig. Ja. Er hat mit dem Lockercode zweimal... Sie hat zwei mal gelogen. Sie hat zwei mal gelogen. Die Priestess always tells the truth. das stimmt es stimmt auch er ist die priestess glaube ich das ist wie gesagt aber einmal die Wahrheit nein das ist auch nicht richtig so der high priestess always tells the truth ich weiß jetzt natürlich schon wieder gerade sitting behind the top left corner of the photo das stimmt das stimmt das ist gelogen lügt nur einmal der chariot lies only once das lügt nur einmal okay der teufel lügt immer und die high priestess sagt immer die Wahrheit das stimmt das stimmt und das ist falsch also sie ist sicher der wagen so und du I don't love either das weiß ich nicht der Bruder ist nicht verheiratet der ist aber verheiratet a card is hidden right of the painting das stimmt nicht er lügt zweimal er hat der empress du lügst nicht nur ich will mir nicht sehen wer da was bekommt das geht es nicht jetzt bin ich halt komplett verwirrt ich schau hinaus Emma Samuel Albert das stimmt ja gar nicht das stimmt nicht das stimmt und das stimmt er lügt nur einmal oh Gott jetzt wird es schwierig was wenn er das ist was sagt sie alles das stimmt nicht das stimmt das stimmt nicht es sagt nur einmal die Wahrheit das stimmt ja und jetzt der lügt nur das stimmt nicht das stimmt nicht das stimmt auch nicht du bist auf jeden Fall der Teufel aber es ist ganz klar Winter ganz klar Winter wer ist denn was jetzt bin jetzt ein bisschen lost muss ich sagen bin ein bisschen lost wer ist denn was oder soll das heißen wenn wir alle richtig haben dass die dann dass die dann okay wir sollen dann nach draußen schauen wenn es richtig ist dann stimmt dann passt wahrscheinlich so jetzt muss ich nochmal gucken das ist gelogen das ist richtig das war richtig glaube ich noch so oh da ist was da schaut jemand rein tatsächlich okay dann war es wohl doch so das ist gelogen